Dutzende türkisblaue Sinterbecken reihen sich über 1 Kilometer lang aneinander. Und am Schluss gibt es sogar noch einen Pool, direkt an der Kante, in dem man das kühle Nass genießen kann. Als Draufgabe gibt es eine steile und etwas schwindelige, intakte Leiter am hinteren Ende des Wasserfalls. Beim Retourweg waren die ersten anderen Leute am oberen Ende angekommen und zeigten uns, dass wir hier total entspannt baden können. Für uns ein geniales Naturjuwel für mindestens 2 Tage.